Applaus Und zum Ende gibt's an dem Nest Ein Dorfmaik namens Winzerfest Ewig lang war ich nicht dort Doch das Jahr bin ich halt mal fort Ich komm dann auf und seh das Treiben Mein Gefühle kann ich gar nicht schreiben Ihr Weindorf zu Die Fests halt geschlossen Und selten gibt's nicht beide Busse Das Neukonzept vom Arbeitskreis Ich vergleiche ein riesen Scheiße Als Kind bin ich mit großen Ahren Mit einem riesen Rad im Kreis rumgefahren Es gab Highlights, heiße Wurst Und eine Bluna vor der Dorsch Als Kind der schönste Tag im Jahr Doch sowas kommt heut nicht mehr vor Der Festplatz drohe, muss man sagen Besteht nur noch aus Mangelware Für eine Kinder wäre ein Patzig Denn das ist nur noch zusammenkratzig Es ist wie beim Händler mit dem Fisch Ein großes Geschäft mit langen Tisch Doch zum Verkaufen, das ist dumm Liege bloß für Ehring rum Vor Breakdance, guter Geisterhaus Gibt's von uns bestimmt Kornapplaus Zum Schluss gab's noch eine Kamusell Jetzt dreht sich zwar doch nicht arg schnell Es ist nostalgisch, leuchtet matt Meine Opa hätt noch Spaß drauf gehabt Drum sag ich jetzt in dessen Ruhe Macht euren Lade besser zu Als Weindorf mit dem sauren Gewissern Unsern Mosch schmeckt zehnmal besser Sie preisen's an als großes Werk Dabei ist Nordrhein-Hengstenberg Ihr Plan steht's groß und tut's verdämen Nimmt ein Beispiel in der Kerbe Nimmt ein Beispiel in der Kerbe Die ist zwar ein bisschen kleiner Doch für das auch viel viel schöner Auch nur das Boxen wollen wir wieder Das geht auch noch mit fünf Promille Was will ich mit dem Breakdance fahren? Verkutscht das Hemd von längst der Jahre Es geht bei uns ein Käbe an Saugst acht halbe, haugst drei Bar Dann isch dein Hemd versaut zerrissen Und bonusmäßig tot verschnitten Aber Geisterbahn, die braucht kein Mensch Bislang, wenn du ein Paar Hossler kennst Wie lebst du ein? Geise ich sie nun an Und guckst sie ab und zu mal an Als Geister taug ich die sehr wohl Ich schwarz haben wir jedes Mal Applaus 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 Apropos Sommerfahre Das Gefühl, den selbst zu bewählen, mit Schnapps ist das Blummelke, präsentiert sich Nachbarhote zur Eröffnung an der Pote. Man will die Weinhoheit begleiten, doch kehrt man zu der Extrabreite, mit Silina und mit Frack, damals rum des Lumpenpack. So wie die das Trottwahrt zieren, hilft nur uns, die muss man fieren. Majestätes sind am Schnaufen, sind rare Kerl, die zu viel saufen, sie stolperen von Stand zu Stand, bis aufging ich uns alle bekomme. Ihren Käwe-König, von Gensch, ist an sich ein feiner Mensch. Er schießt sich ab und zu mal ab, so wie mir, das ist nicht zu knapp. Doch gibt's halt auch ein Gläser Hiede, er trinkt Massunterschiede. Ich weiß nicht, ob sie Königinnen im Nachhinein noch lustig finden. Die Mädels Hilfe steigt betroffen, sonst wäre sie auf den Kniehörn gelaufen. Wie kann man sich nur so benehmen, von dir verrascht, du musst dich schämen. Da ist doch echt mal zu bedenken, einen Benimmkurs zu verschenken. Applaus Wunderschöne